möchten Sie wissen, wie genau ein ausgeglichener Geist und eine entspannte Seele helfen, Hauterkrankungen wie Neurodermitis positiv zu beeinflussen? Dann schenken Sie mir 5 Minuten und ich erkläre es Ihnen. Die Entstehung von Neurodermitis ist ein komplexes Geschehen und abhängig von vielen unterschiedlichen Faktoren, nicht nur von einem einzigen. Daher ist für mich als Therapeut eine ganzheitliche Sicht auf meinen Klienten wichtig. Ich schaue mir neben der Haut auch folgende 4 Dinge an. Erstens Ernährung, zweitens Darmgesundheit, drittens Funktionsfähigkeit des Immunsystems und viertens vor allem, wie es um die emotionale Ebene, also Körper, Geist und Seele bestellt ist. Aber erst einmal vorweg, was passiert eigentlich bei Stress im Körper? Und was hat das für einen Einfluss bei Neurodermitis? Bei Stress werden die Stresshormone Adrenalin und Cortisol ausgeschüttet. Viele Organe, auch unsere Haut, haben Rezeptoren, also kleine Andockstellen, damit sie das Stresssignal verarbeiten können. Ist der Körper nun über längere Zeit gestresst, und zwar permanent, dann können erstens die Cortisolrezeptoren auf der Haut empfindlicher und anfälliger werden. Zweitens, das Immunsystem kann negativ beeinflusst werden und Autoimmunkrankheiten können entstehen. Und drittens, ständig erhöhte Cortisolwerte stören die Darmflora und Darmschleimhaut. Stichwort löchriger Darm oder auch Leaky Gut Syndrom. Damit Neurodermitis mit Hilfe von Entspannungsverfahren erfolgreich behandelt werden kann, ist es wichtig zu analysieren, welche Stressoren einerseits zum Ausbruch der Erkrankung geführt haben und andererseits, wie hoch ist die emotionale Belastung heutzutage. Also was stresst oder regt auf oder versteckt sich im Inneren und macht Probleme. Um die emotionale Gesundheit zu stärken, müssen wir, ähnlich wie beim Muskelaufbau, regelmäßig trainieren. Ein effektives Trainingsgerät dafür ist das autogene Training. Das autogene Training dient grundsätzlich zur Beruhigung unseres Stresssystems und somit zur Senkung des emotionalen Anspannungsniveaus. Das autogene Training ist auch anwendbar als sogenannter Coping Skill in Stresssituationen. Also, um uns in besonders stressigen Situationen schnell runterzufahren und zu beruhigen. Doch wie genau funktioniert das autogene Training? Durch gewisse Formeln, wie zum Beispiel meine Arme sind schwer, bringt man sich selber in eine Art Hypnosezustand. Dies entspannt, bringt Ruhe in unser gesamtes System und unser Körper kann wieder seinen Seelenfrieden finden. Man lernt diese Methode mit all seinen Formeln recht einfach mit Hilfe eines Coaches, damit man sie dann autonom, also selbstständig zu Hause oder auch bei der Arbeit anwenden kann. Um langfristig Erfolge zu erzielen, sollte man, wie auch beim körperlichen Training, die Entspannungsverfahren regelmäßig praktizieren. Schon mit 10 bis 15 Minuten täglich kann man nach wenigen Wochen eine Verbesserung der Resilienz, also eine verbesserte Stressresistenz und eine Beruhigung des Stresssystems beobachten. Darüber hinaus können in der Aufbaustufe des autogenen Trainings falsche oder störende Überzeugungen und Glaubenssätze aufgelöst werden, die tief in unserem Unterbewusstsein sitzen und uns immer wieder das Leben schwer machen. Dazu identifizieren wir, also der Klient und ich, erst einmal das Problem und dann formulieren wir einen positiven Glaubenssatz, der im Anschluss an das tägliche autogene Training immer wieder verinnerlicht wird. So können wir zusätzlich die Wurzel des Übels angehen. Et voilà! Das autogene Training ist durch seine einfache, aber feste Struktur ein sehr effektives Mittel, um Körper, Geist und Seele in einen ausgeglichenen und entspannten Zustand zu bringen und so das Stresssystem und damit auch die Neurodermitis zu beruhigen. Zu bedenken ist jedoch, dass wir Nachhaltigkeit
nur dann erzielen können, wenn ganzheitlich alle Ursachen beseitigt werden und Verbesserungen in den 4 Bereichen, also Ernährung, Darmgesundheit, Immunsystem und Körper, Geist und Seele, gemacht werden. Aber schon die kleinsten Änderungen haben oft einen großen Effekt.